Oh mein Gott, Roadhouse! Den will ich kaufen. Gut, als Bonus bekommen Sie Hinter dem Horizont mit Robin Williams dazu. Nein, danke. Kostet nichts. Ich will den nicht. Aber er ist gratis. Wenn diese DVD Roadhouse auch nur berührt, bringe ich sie um. Keine Sorge, irgendwann wirst auch du bei jemandem ein neues Zuhause bekommen. Maybe far away, or maybe real nearby, he may be pouring her coffee, she may be straitening his time. Hilfe! Helft mir doch! Diese besoffenen Trucker werden mich vergewaltigen! Oh nein, nicht solange mein Hodensack in dieser Jeans gegen meinen Bauch gepresst wird! Roadhouse! Das war der Hammer! Und die Message ist zeitlos. Die einzige Message dieses Films ist es, dass man jedes Problem lösen kann, indem er zutritt. Oh mein Gott! Brian, du hast recht. Das war nur ein Witz. Was hast du zu mir gesagt? Peter, was soll das? Raus aus meinem Flugzeug! Das ist der falsche... Ah! Was soll das? So redest du nicht mit mir in meiner Bar. Was für eine Bar? Ah! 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 Ach, richtig. Cleveland ist weggezogen. Ihr Burger, Sir. Danke! Sir, da fehlen noch 1,25 Dollar. Ach, wirklich, ja? Der Rest ist für Sie. Roadhouse. Das ist das letzte Mal, dass du diese Scheißnummer durchziehst. Hast du kapiert? Ja! Hast du kapiert? Ah! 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 Ach! Du wirst diesen Football festhalten, bis Charlie Brown ihn getroffen hat, verstanden? Ah! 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 Leg los, Charlie. Ja! Und noch etwas. Ich habe nachgeforscht. Du hast keine Lizenz für deinen Psychostand. Roadhouse. Es ist noch ziemlich früh, Peter. Wie wäre es, wenn wir ein bisschen rummachen? Mit diesem Vorschlag könnte ich mich anfreunden. Au! Roadhouse. Peter, verdammt, wenn du das schon machst, dann zieh auf meine Nippel. Oh, ja! Roadhouse. Peter, du solltest nicht mit deinen Füßen lenken. Roadhouse. Wieso fährst du hier lang? Da musst du so oft abbiegen. Roadhouse. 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 Road, Road, Roadhouse, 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 Road, Road, Roadhouse, Road, Roadhouse, Road, Roadhouse. Roadhouse. Oh mein Gott! Alles in Ordnung? Ja, es geht schon. Tut mir leid, ich habe nicht richtig auf die Straße geachtet. Ein bisschen Schuld trifft uns wohl auch. Roadhouse? Tja, wir können froh sein, dass niemand verletzt wurde. Ja, ja, absolut. Aber, ähm, ich habe noch ein kleines Problem. Vielleicht können Sie mir dabei helfen. Worum geht's? Ich habe heute Abend einen Tisch für zwei bei Dominics reserviert und ich bin allein. Ich verstehe das Problem. Ich glaube, ich kann da helfen. Ma'am, wollen Sie, dass ich ihm die Zähne rausschlage? Peter aus der ganzen Stadt hagelt es beschwerden. Du musst mit der Treterei aufhören. Ach ja? Ich glaube, meine gruseligen Geisterfreunde aus der dunklen Schattenwelt haben da auch noch ein Wörtchen mitzureden. Ghost